Gut, machen wir einfach erst mal weiter mit einem Song, den ihr sicher könnt, der uns in unserer Anime-Zeit geführt hat. Sailor Moon! Oh mein, ihr seid langweilig! Natürlich, Sailor Moon! Bitte alle einmal sitzen, ja? Mehr Stimmung! Musik Sag das Sauberwort, und du hast ihn hart, halt im Morgensleif fest und spür den Graub, du kannst, als du, oh Sailor Moon! Kämpfe für den Sieg über das Geheim, folge deinem Traum vor Gerechtigkeit, du tanzest du, aus Zelda-Hood. Ey, das war überhaupt nicht mit Liebe, ja? Bunny? Da ist auch nicht mehr so viel Liebe drin. Ich hab zehn Jahre auch auf dieser Bühne versucht, Liebe und Gerechtigkeit zu predigen. Von dieser Decke bin ich herabgeschwebt. Aber irgendwie ist das viele nicht mehr da. Aber da findet ihr, wir müssen da was ändern. Das muss irgendwie ein bisschen mehr Schmiss kriegen. Ne Polka? Polka ist gut. Auf jedem Volksfest funktioniert Polka. Du holst euch hoch. Einmal schuppeln. Einmal schuppeln. Sag das Zauberwort und du hast die Macht. Halt den Mondstein fest und spür die Kraft. Du kannst es tun. Je-ha! Wow, Sailor Moon! Wee-hoo! Kämpfe für den Sieg über Dunkelheit. Folge deinem Traum von Gerechtigkeit. Du kannst es tun. Je-ha! Wow, Sailor Moon! Oi-oi-oi-oi-oi-oi-oi-oi-oi! Du COVID-19 Was ist das? I Wonderland-Man 소방ener? Da habe ich sie mit ihnen sunken. Und sie hat so inkung. I Wonderland-M Ass snoi. Wie diese neudeutschen Helden, wir sind Helden, Silbermond, Juli, so ne Version, fänd ich cool. Ja, genau, warte, ich hab da was. Sag das Zauberwort und du hast die Macht, halt den Mondstein fest und spür die Kraft. Du kannst es tun, oh Sailor Moon, kämpfe für den Sieg über Dunkelheit, folge deinem Traum von Gerechtigkeit. Du kannst es tun, oh Sailor Moon. Oh, bitte gib mir nur den Mund, bitte gib mir nur den Mund, bitte gib mir nur den Mund. Bitte gib mir nur den Mund, bitte gib mir nur den Mund, bitte gib mir nur den Mund. Mondstein flieg und Sieg, es ist so weit, oh Sailor Moon, Sailor Moon, gib mir nur den Mund. Ja, ja, war okay, muss ich sagen, war gut, aber irgendwie, aber irgendwie, aber irgendwie, Kim, das war, das war jetzt echt cool, aber irgendwie fehlte mir doch das Melodramatische, was dieses Lied eigentlich ausdrückt. Ja, die haben nie, nie genug. Du meinst das Jarten-Solo. Genau. Aber das singt Remmel. Und das singt Remmel. Oh, wir machen was anderes. Das Jarten-Solo, das Remmel singt, hey! Das ist was Neues. Sag das Zauberwort, du hast die Macht. Du kannst es tun, oh Sailor Moon, kämpfe für den Sieg über Dunkelheit. Folge deinem Charme von Gerechtigkeit, du kannst es tun, oh Sailor Moon, Sailor Moon, Sailor Moon, Sailor Moon, Ja, was mich jetzt interessiert, ist natürlich, was fandet ihr am coolsten? Also, ich meine, die Frage ist eigentlich lächerlich. So, wer fand denn, ihr habt ja die, die ein Leuchtstäbchen haben oder die, die Hände haben. Cool, Hände, ihr habt ihr Hände. Wer fand die Polka am besten? Wer fand die Ballade am besten? Wer fand, oh bitte gib mir nur die Moon am besten? Tja, Leute. Ich bin schon glücklich, dass einfach wieder Herz in diesem Lied ist.